Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Aufgenommen von Rainer Opkenreim. Die Leiden des jungen Werther von Johann Wolfgang von Goethe. Buch 1. Am 26. Mai. Du kennst von alters her meine Art, mich anzubauen, mir irgend an einem vertraulichen Orte ein Hüttchen aufzuschlagen und da mit aller Einschränkung zu herbergen. Auch hier habe ich wieder ein Plätzchen angetroffen, das mich angezogen hat. You know of old my ways of settling anywhere, of selecting a little cottage in some cozy spot, and of putting up in it with every inconvenience. Here too I have discovered such a snug, comfortable place, which possesses peculiar charms for me. Ungefähr eine Stunde von der Stadt liegt ein Ort, den sie Wilhelm nennen. Die Lage an einem Hügel ist sehr interessant, und wenn man oben auf dem Fußpfade zum Dorf herausgeht, übersieht man auf einmal das ganze Tal. Eine gute Wirtin, die gefällig und munter in ihrem Alter ist, schenkt Wein, Bier, Kaffee. About a league from the town is a place called Walheim. The reader need not take the trouble to look for the place thus designated. We have found it necessary to change the names given in the original. It is delightfully situated on the side of a hill, and by proceeding along one of the footpaths which leads out of the village, you can have a view of the whole valley. A good old woman lives there who keeps a small inn. She sells wine, beer, and coffee, and is cheerful and pleasant, notwithstanding her age. Und was über alles geht, sind zwei Linden, die mit ihren ausgebreiteten Ästen den kleinen Platz vor der Kirche bedecken, der ringsum mit Bauernhäusern, Scheunen und Höfen eingeschlossen ist. The chief charm of this spot consists in two linden trees, spreading their enormous branches over the little green before the church, which is entirely surrounded by peasants' cottages, barns, and homesteads. So vertraulich, so heimlich habe ich nicht leicht ein Plätzchen gefunden, und dahin lasse ich mein Tischchen aus dem Wirtshause bringen und meinen Stuhl, trinke meinen Kaffee da und lese meinen Homer. Das erste Mal, als ich durch einen Zufall an einem schönen Nachmittage unter die Linden kam, fand ich das Plätzchen so einsam. I have seldom seen a place so retired and peaceable, and there often have my table and chair brought out from the little inn, and drink my coffee there, and read my Homer. Accident brought me to the spot one fine afternoon, and I found it perfectly deserted. Es war alles im Felde. Nur ein Knabe von ungefähr 4 Jahren saß an der Erde und hielt ein anderes, etwa halbjähriges, vor ihm zwischen seinen Füßen sitzendes Kind mit beiden Armen wider seine Brust, so daß er ihm zu einer Art von Sessel diente, und ungeachtet der Munterkeit, womit er aus seinen schwarzen Augen herumschaute, ganz ruhig saß. Everybody was in the fields, except a little boy about 4 years of age, who was sitting on the ground, and held between his knees a child about 6 months old. He pressed it to his bosom with both arms, which thus formed a sort of armchair, and notwithstanding the liveliness which sparkled in its black eyes, it remained perfectly still. Mich vergnügte der Anblick. Ich setzte mich auf einen Pflug, der gegenüberstand, und zeichnete die brüderliche Stellung mit vielem Ergötzen. Ich fügte den nächsten Zaun, ein Scheunentor und einige gebrochene Wagenräder bei, alles, wie es hintereinander stand. The sight charmed me. I sat down upon a plough opposite, and sketched with great delight this little picture of brotherly tenderness. I added the neighboring hedge, the barn door, and some broken cartwheels, just as they happened to lie, und fand nach Verlauf einer Stunde, dass ich eine wohlgeordnete, sehr interessante Zeichnung verfertigt hatte, ohne das Mindeste von dem meinen hinzuzutun. Das bestärkte mich in meinem Vorsatze, mich künftig allein an die Natur zu halten. And I found in about an hour that I had made a very correct and interesting drawing,
without putting in the slightest thing of my own. This confirmed in me my resolution of adhering, for the future, entirely to nature. Sie allein ist unendlich reich und sie allein bildet den großen Künstler. Man kann zum Vorteile der Regeln viel sagen. Ungefähr, was man zum Lobe der bürgerlichen Gesellschaft sagen kann. Ein Mensch, der sich nach ihnen bindet, wird nie etwas Abgeschmacktes und Schlechtes hervorbringen, wie einer, der sich durch Gesetze und Wohlstand modeln lässt. She alone is inexhaustible, and capable of forming the greatest masters. Much may be alleged in favor of rules, as much may be likewise advanced in favor of the laws of society. An artist formed upon them will never produce anything absolutely bad or disgusting, as a man who observes the laws and obeys decorum Nie ein unerträglicher Nachbar, nie ein merkwürdiger Bösewicht werden kann. Dagegen wird aber auch alle Regel, man rede was man wolle, das wahre Gefühl von der Natur und den wahren Ausdruck derselben zerstören. Sag du, das ist zu hart, sie schränkt nur ein, beschneidet die geilen Reben, etc. can never be an absolutely intolerable neighbor, nor a decided villain. But yet, say what you will of rules, they destroy the genuine feeling of nature, as well as its true expression. Do not tell me that this is too hard, that they only restrain and prune superfluous branches, etc. Guter Freund, soll ich dir ein Gleichnis geben? Es ist damit wie mit der Liebe. Ein junges Herz hängt ganz an einem Mädchen, bringt alle Stunden seines Tages bei ihr zu, verschwendet alle seine Kräfte, all sein Vergnügen, um ihr jeden Augenblick auszudrücken, dass er sich ganz ihr hingibt. My good friend, I will illustrate this by an analogy. These things resemble love. A warm-hearted youth becomes strongly attached to a maiden. He spends every hour of the day in her company, wears out his health, and lavishes his fortune to afford continual proof that he is wholly devoted to her. Und da käme ein Philister, ein Mann, der in einem öffentlichen Amte steht, und sagte zu ihm: Feiner junger Herr, lieben ist menschlich, nur müsst ihr menschlich lieben. Teilet eure Stunden ein, die einen zur Arbeit und die Erholungsstunden widmet eurem Mädchen. Then comes a man of the world, a man of place and respectability, and addresses him thus: My good young friend, love is natural, but you must love within bounds. Divide your time, devote a certain portion to business, and give the hours of recreation to your mistress. Berechnet euer Vermögen, und was euch von eurer Notdurft übrig bleibt, davon verwehr ich euch nicht, ihr ein Geschenk, nur nicht zu oft, zu machen, etwa zu ihrem Geburts- und Namenstage etc. Folgt der Mensch, so gibt's einen brauchbaren jungen Menschen, und ich will selbst jedem Fürsten raten, ihn in ein Kollegium zu setzen. Calculate your fortune, and out of the superfluity you may make her a present, only not too often, on her birthday and such occasions. Pursuing this advice, he may become a useful member of society, and I should advise every prince to give him an appointment. Nur, mit seiner Liebe ist's am Ende. Und, wenn er ein Künstler ist, mit seiner Kunst. O meine Freunde! Warum der Strom des Genies so selten ausbricht, so selten in hohen Fluten hereinbraust und eure staunende Seele erschüttert. But it is all up with his love, and with his genius if he be an artist. Oh, my friend, why is it that the torrent of genius so seldom bursts forth, so seldom rolls in full-flowing stream, overwhelming your astounded soul? Liebe Freunde, da wohnen die gelassenen Herren auf beiden Seiten des Ufers, denen ihre Gartenhäuschen, Tulpenbeete und Krautfelder zugrunde gehen würden, die daher in Zeiten mit Dämmen und Ableiten der künftig drohenden Gefahr abzuwehren wissen. Because on either side of this stream
Cold and respectable persons have taken up their abodes, and forsooth their summer houses and tulip beds would suffer from the torrent. Wherefore they dig trenches, and raise embankments betimes, in order to avert the impending danger.